zeige das mal kurz noch. Hier unten habe ich ein bisschen freigegraben, dass da die Luft besser reinziehen kann. Das ist auch noch so ein Punkt. Das funktioniert dann immer ganz gut. Also einerseits muss man gucken, dass es halt vom Wind seitlich nicht weggeweht wird, das ganze Feuer. Andererseits muss man aber dafür sorgen, dass es von unten gut Sauerstoff bekommt, dass das Ganze richtig durchzieht. So, das war's damit, würde ich mal sagen. Ich mache später noch ein paar Fotos rein und sowas. Ich würde da jetzt langsam das Dreibein drüber hängen, mir noch eine Gemüsesuppe kochen und dann war's das.